Also ich sehe es auch so, dass der Staat nicht soll Unternehmer spielen soll, sondern der Staat soll ein gutes Regularium und eine gute Aufsicht zur Verfügung stellen. Wenn wir schauen, warum straucheln die Banken, dann gibt es eigentlich vier Punkte. Das ist sehr schön aufgeschafft worden bei diesen Themen von der Silicon Valley Bank in den USA. Und dort haben sie eben auch geschrieben, also eine Bank geht Konkurs oder eben strauchelt wegen entweder unzureichender Regulierung, wegen makroökonomischen Verwerfungen oder wegen einer schlechten Unternehmensführung, kann Strategie, kann Kultur sein, oder wegen unzureichendem Risikomanagement. Und wenn wir jetzt das anschauen, dann sehe ich es genau gleich wie der Herr Dietli. Also die Frage von der guten Unternehmensführung, Risikomanagement und das Managen von der makroökonomischen Verwerfungen, das muss dann die Bank genau gleich können machen. Und die Frage bei der Aufsicht ist dann noch, also wenn wir jetzt das beim Bund anhängen und die Aufsicht ist ja, wie wir heute wissen, auch beim Bund angehängt, ob denn da überhaupt die Checks and Balances noch würden stimmen. Abgesehen davon müssen wir ja dann wahrscheinlich die privaten Aktionäre irgendwie rauskaufen.